Hallo und herzlich willkommen zu einer neuen Folge unseres Podcasts auf Deutsch. Ich bin Thomas. Und ich bin Petra. Schön, dass ihr wieder dabei seid. Heute sprechen wir über ein Thema, das in jedem Unternehmen, jeder Organisation und jedem Team entscheidend ist. Führung. Was macht eine wirklich gute Führungskraft aus? Wird man als Führungspersönlichkeit geboren oder kann man es lernen? Und ganz konkret, was können wir alle tun, egal ob wir schon Führungskraft sind oder es werden wollen, um unsere Führungsqualitäten gezielt zu entwickeln? Wir lernen heute 20 wichtige Vokabeln auf C1-Niveau rund um Leadership und Führung. Also bleibt dran, es wird spannend. Thomas, lass uns mit einer grundsätzlichen Frage anfangen. Glaubst du, dass Führung angeboren ist? Früher dachte ich das. Es gibt Menschen, die wirken von Natur aus charismatisch, die andere mitreißen, denen man einfach folgt. Das schien mir ein Geschenk, das man hat oder nicht hat. Und heute? Heute weiß ich es besser. Natürlich gibt es Persönlichkeitsmerkmale, die Führung erleichtern. Extraversion, emotionale Stabilität, Offenheit. Aber die entscheidenden Führungskompetenzen, Kommunikation, strategisches Denken, Empathie, Entscheidungsstärke, die sind erlernbar. Die Forschung ist da sehr eindeutig. Die sogenannte Great Man Theory, die Vorstellung, dass Führungsstärke einer auserwählten Elite vorbehalten ist, gilt als wissenschaftlich überholt. Modernes Leadership-Denken sieht Führung als ein Set von Fähigkeiten, das durch Erfahrung, Reflexion und gezieltes Training entwickelt werden kann. Das ist eine beruhigende Erkenntnis. Denn es bedeutet, jeder hat das Potenzial, eine bessere Führungskraft zu werden. Genau. Und interessanterweise zeigen Studien, dass die besten Führungskräfte oft nicht die lautesten oder durchsetzungsstärksten sind. Introvertierte Führungskräfte schneiden in bestimmten Kontexten sogar besser ab, weil sie besser zuhören, tiefer nachdenken und keine Bestätigung durch Dominanz suchen. Das widerspricht dem klassischen Bild des starken Anführers. Aber es deckt sich mit meiner Erfahrung. Die Vorgesetzten, von denen ich am meisten gelernt habe, waren selten die lautesten im Raum. Was sind deiner Meinung nach die wichtigsten Führungsqualitäten heute in der modernen Arbeitswelt? Ich würde 5 nennen. Erstens, Kommunikationsstärke. Nicht nur reden können, sondern auch zuhören. Wirklich zuhören. Nicht nur auf die Pause warten, um selbst zu sprechen. Zweitens, Entscheidungsstärke. Eine Führungskraft muss Entscheidungen treffen, auch bei unvollständiger Information, auch unter Druck, auch wenn die Entscheidung unpopulär ist. Drittens, die Fähigkeit zu delegieren. Gute Führungskräfte wissen, dass sie nicht alles selbst machen können und müssen. Sie geben Verantwortung ab und stärken damit gleichzeitig ihr Team. Viertens, Empathie. Wir haben das in anderen Folgen angesprochen. Empathie ist keine Schwäche, sondern ein strategisches Instrument. Wer versteht, wie seine Mitarbeitenden denken und fühlen, kann sie gezielter führen und motivieren. Und fünftens, und das ist vielleicht das Unterschätzungste, Selbstreflexion. Wer sich selbst nicht kennt, kann andere nicht gut führen. Wer eigene Schwächen nicht sieht, entwickelt blinde Flecken, die das gesamte Team belasten. Sehr treffend. Ich würde noch eine 6. Qualität hinzufügen: die Fähigkeit, eine Vision zu entwickeln und zu vermitteln. Menschen folgen keinen Anweisungen, sie folgen Ideen, Zielen, Sinn. Eine gute Führungskraft schafft diesen Sinn. Das Stichwort Purpose, also Sinn und Zweck, spielt in modernem Leadership eine immer größere Rolle. Besonders für jüngere Generationen ist es entscheidend, wozu sie arbeiten, nicht nur wofür. Es gibt verschiedene Führungsstile. Lass uns die wichtigsten kurz durchgehen. Der autoritäre Führungsstil, der Chef entscheidet, die anderen folgen. Klare Struktur, schnelle Entscheidungen. Aber wenig Motivation, wenig Kreativität, hohe Fluktuation. Der kooperative oder demokratische Führungsstil: Entscheidungen werden gemeinsam getroffen, Mitarbeitende werden einbezogen. Höhere Motivation, mehr Kreativität. Aber langsamer bei dringenden Entscheidungen. Der Laissez-faire-Stil, die Führungskraft greift kaum ein,
Das Team entscheidet selbst. Funktioniert bei hochqualifizierten, selbstorganisierten Teams. Kann aber zu Orientierungslosigkeit führen, wenn Struktur fehlt. Petra. Und dann gibt es den transformationalen Führungsstil, der in der Forschung am positivsten bewertet wird. Die Führungskraft inspiriert, motiviert, entwickelt. Sie verändert nicht nur das Verhalten der Mitarbeitenden, sondern ihre Einstellungen und Werte. Transformational klingt groß. Aber im Kern bedeutet es, Menschen wachsen zu lassen. Nicht nur Ergebnisse zu managen, sondern Menschen zu entwickeln. Und das ist vielleicht der wichtigste Satz über Führung überhaupt. Gute Führung macht sich selbst überflüssig. Die beste Führungskraft ist eine, die ein Team aufbaut, das auch ohne sie funktioniert. Ausdruck 1. Die Führungsqualität. Bedeutung: eine Eigenschaft oder Fähigkeit, die jemanden zu einer guten Führungsperson macht. Beispiel 1. Führungsqualitäten wie Empathie und Entscheidungsstärke lassen sich gezielt entwickeln. Beispiel 2. Sie wurde für ihre außergewöhnlichen Führungsqualitäten mit dem Managementpreis ausgezeichnet. Ausdruck 2. Die Entscheidungsstärke. Bedeutung: die Fähigkeit, auch unter Druck und bei Unsicherheit klare Entscheidungen zu treffen. Beispiel 1. In der Krise bewies sie Entscheidungsstärke. Sie handelte schnell und konsequent. Beispiel 2. Entscheidungsstärke bedeutet nicht Unfehlbarkeit, sondern die Bereitschaft, Verantwortung zu tragen. Ausdruck 3. Delegieren. Bedeutung: Aufgaben oder Verantwortung gezielt an andere Personen übertragen. Beispiel 1. Eine gute Führungskraft delegiert. Sie weiß, dass sie nicht alles selbst erledigen kann. Beispiel 2. Wer nicht delegieren kann, verhindert das Wachstum seines Teams und erschöpft sich selbst. Ausdruck 4. Die Fluktuation. Bedeutung: die häufige Wechselbewegung von Mitarbeitenden, Einstellungen und Abgänge in einem Unternehmen. Beispiel 1. Hohe Fluktuation ist oft ein Zeichen für schlechte Führung oder toxische Unternehmenskultur. Beispiel 2. Mit gezielter Mitarbeiterbindung konnte die Fluktuation deutlich gesenkt werden. Ausdruck 5. Die Selbstreflexion. Bedeutung: das bewusste Nachdenken über die eigenen Gedanken, Handlungen und Einstellungen. Beispiel 1. Regelmäßige Selbstreflexion hilft Führungskräften, blinde Flecken zu erkennen. Beispiel 2. Ohne Selbstreflexion wiederholt man Fehler, anstatt aus ihnen zu lernen. Ausdruck 6. Inspirieren. Bedeutung: andere durch Begeisterung, Ideen oder Vorbild zu Höchstleistungen motivieren. Beispiel 1. Die beste Führungskraft inspiriert ihr Team. Sie gibt Sinn, nicht nur Anweisungen. Beispiel 2. Er inspirierte seine Mitarbeitenden durch sein persönliches Engagement und seine Leidenschaft. Ausdruck 7. Die Rechenschaftspflicht. Bedeutung: die Verpflichtung, für eigene Entscheidungen und Ergebnisse Verantwortung zu übernehmen. Beispiel 1. Führungskräfte mit Rechenschaftspflicht schaffen Vertrauen. Sie stehen zu ihren Fehlern. Beispiel 2. Ohne Rechenschaftspflicht entsteht eine Kultur des Wegschauens und der Verantwortungslosigkeit. Ausdruck 8. Transformational. Bedeutung: auf tiefgreifende Veränderung ausgerichtet, Menschen nicht nur anleitend, sondern entwickelnd. Beispiel 1. Transformationale Führung verändert nicht nur das Verhalten, sondern die Einstellungen der Menschen. Beispiel 2. Transformationale Führungskräfte schaffen eine Kultur des Wachstums und der Innovation. Ausdruck 9. Die Mitarbeiterbindung. Bedeutung: die Maßnahmen und Strategien, die dazu beitragen, Mitarbeitende langfristig im Unternehmen zu halten. Beispiel 1. Gute Führung ist der wichtigste Faktor für hohe Mitarbeiterbindung. Beispiel 2. Flexible Arbeitszeiten und Wertschätzung stärken die Mitarbeiterbindung erheblich. Ausdruck 10. Die Rechenschaft. Bedeutung: die Verantwortung für eigene Handlungen und deren Konsequenzen zu übernehmen. Beispiel 1. Eine gute Führungskraft zieht sich selbst zur Rechenschaft, nicht nur andere. Beispiel 2.
Rechenschaft zu übernehmen erfordert Mut und Selbstbewusstsein. Ausdruck 11. Vorbildlich. Bedeutung: so beschaffen, dass man als Beispiel oder Muster für andere dienen kann. Beispiel 1. Ihr vorbildliches Verhalten in der Krise stärkte das Vertrauen des gesamten Teams. Beispiel 2. Führungskräfte müssen vorbildlich handeln, denn ihr Verhalten setzt den Ton für alle. Ausdruck 12. Die Weisungsbefugnis. Bedeutung: das Recht einer Führungskraft, Anweisungen zu erteilen und Entscheidungen zu treffen. Beispiel 1. Mit der Beförderung erhielt sie die Weisungsbefugnis über ein Team von 20 Personen. Beispiel 2. Weisungsbefugnis verpflichtet: wer Macht hat, trägt auch Verantwortung. Ausdruck 13. Fördern. Bedeutung: jemanden in seiner Entwicklung unterstützen und ihm Wachstumsmöglichkeiten geben. Beispiel 1. Eine gute Führungskraft fördert ihre Mitarbeitenden aktiv und gezielt. Beispiel 2. Er wurde von seiner Mentorin gefördert und konnte innerhalb von 3 Jahren aufsteigen. Ausdruck 14. Die Konfliktlösung. Bedeutung: der Prozess, Meinungsverschiedenheiten oder Streitigkeiten konstruktiv zu bewältigen. Beispiel 1. Führungskräfte müssen in der Lage sein, Konflikte im Team frühzeitig und konstruktiv zu lösen. Beispiel 2. Professionelle Konfliktlösung stärkt das Team langfristig mehr als das Vermeiden von Konflikten. Ausdruck 15. Die Unternehmenskultur. Bedeutung: die gemeinsamen Werte, Überzeugungen und Verhaltensweisen einer Organisation. Beispiel 1. Die Unternehmenskultur wird maßgeblich von der Führungsetage geprägt und vorgelebt. Beispiel 2. Eine positive Unternehmenskultur zieht Talente an und hält sie langfristig. Ausdruck 16. Überzeugen. Bedeutung: jemanden durch Argumente, Verhalten oder Persönlichkeit zu einer bestimmten Ansicht bringen. Beispiel 1. Eine gute Führungskraft überzeugt durch Argumente, nicht durch Druck oder Autorität. Beispiel 2. Sie überzeugte den Vorstand mit einem klar strukturierten und datenbasierten Vortrag. Ausdruck 17. Die Lernbereitschaft. Bedeutung: die Offenheit und Bereitschaft, Neues zu lernen und sich weiterzuentwickeln. Beispiel 1. Lernbereitschaft ist in der modernen Arbeitswelt eine der wichtigsten Führungsqualitäten. Beispiel 2. Wer als Führungskraft aufhört zu lernen, verliert den Anschluss an sein Team und den Markt. Ausdruck 18. Die Wertschätzung. Bedeutung: die anerkennende und respektvolle Haltung gegenüber den Leistungen und der Person anderer. Beispiel 1. Wertschätzung kostet nichts, ist aber einer der stärksten Motivationsfaktoren überhaupt. Beispiel 2. Mitarbeitende, die sich wertgeschätzt fühlen, sind produktiver, loyaler und kreativer. Ausdruck 19. Der Führungsstil. Bedeutung: die charakteristische Art und Weise, wie eine Führungskraft ihr Team leitet. Beispiel 1. Es gibt keinen universell besten Führungsstil, er muss zur Situation und zum Team passen. Beispiel 2. Im Laufe seiner Karriere entwickelte er einen eigenen, authentischen Führungsstil. Ausdruck 20. Die Verantwortungsbereitschaft. Bedeutung: die Bereitschaft, Verantwortung für Entscheidungen und deren Folgen zu übernehmen. Beispiel 1. Verantwortungsbereitschaft unterscheidet echte Führungspersönlichkeiten von bloßen Titeln. Beispiel 2. Wer keine Verantwortungsbereitschaft zeigt, wird langfristig kein Team hinter sich vereinen. Im zweiten Teil schauen wir uns 4 konkrete Aspekte an. Wie entwickelt man Führungsqualitäten gezielt? Was sind die häufigsten Fehler von Führungskräften? Wie führt man in Krisen? Und was bedeutet Führung in der modernen digitalen Arbeitswelt? Wie entwickelt man Führungsqualitäten, wenn man noch keine Führungsposition hat? Erstens, Verantwortung übernehmen, auch ohne Titel. Wer in Projekten Initiative zeigt, Probleme anspricht und Lösungen vorschlägt, übt Führung im Kleinen. Zweitens, Mentoren suchen. Von erfahrenen Führungskräften lernen ist einer der schnellsten Wege zur eigenen Entwicklung.
Man muss das Rad nicht neu erfinden. Drittens, Feedback aktiv einfordern. Nicht nur auf Lob warten, sondern gezielt fragen, wie wirke ich in Besprechungen? Wo kann ich klarer kommunizieren? Und viertens, Führungsliteratur und Seminare. Bücher wie Führen ohne Macht oder Konzepte wie Servant Leadership bieten wertvolle Denkanstöße, auch wenn kein Buch die Praxis ersetzen kann. Lass uns über die häufigsten Fehler sprechen. Was siehst du immer wieder? Micromanagement. Die Führungskraft, die alles kontrollieren will, alles besser weiß, jedem Handgriff nachschaut. Das zerstört Vertrauen, demotiviert und verhindert Entwicklung. Mangelnde Kommunikation. Mitarbeitende, die nicht wissen, wohin das Unternehmen geht, was von ihnen erwartet wird, wie sie abschneiden. Diese Menschen sind verunsichert und frustriert. Keine Wertschätzung zeigen. Es kostet nichts, Danke zu sagen, gute Arbeit anzuerkennen. Und doch tun es viele Führungskräfte zu selten. Und der vielleicht gravierendste Fehler? Keine Selbstreflexion. Die Führungskraft, die nie hinterfragt, ob sie selbst das Problem ist. Die Probleme immer bei anderen sucht. Das ist Leadership-Versagen in Reinform. Wie führt man in einer Krise, wenn alles unter Druck steht? In der Krise zeigt sich, wer wirklich führen kann. 3 Dinge sind entscheidend. Ruhe ausstrahlen, auch wenn man selbst Angst hat. Klar kommunizieren, keine falschen Versprechen, aber ehrliche Informationen. Und Entscheidungen treffen, auch wenn sie schmerzhaft sind. Ruhe ausstrahlen klingt leicht gesagt. Es ist erlernbar. Atemübungen, Vorbereitung, ein stabiles inneres Fundament. Und die Fähigkeit, zwischen dem zu unterscheiden, was man kontrollieren kann und was nicht. Letztendlich. Führung in der Krise ist Führung im Extremtest. Wer dort best besteht, hat nicht nur ein Team geführt. Er hat es geformt. Und das ist das Schönste an echter Führung. Man hinterlässt Menschen, die stärker sind als vorher. Das ist das eigentliche Erbe einer guten Führungskraft. Das war unsere Folge über Führungsqualitäten entwickeln, was gute Führung ausmacht und wie man sie gezielt aufbaut. Wir haben heute 20 wichtige Ausdrücke auf C1-Niveau gelernt, von Entscheidungsstärke und transformational bis hin zu Wertschätzung und Verantwortungsbereitschaft. Nutzt sie aktiv. Und jetzt seid ihr dran. Was ist die wichtigste Führungsqualität eurer Meinung nach? Und welche Führungskraft hat euch am meisten geprägt? Schreibt es in die Kommentare. Wir lesen alles. Abonniert den Kanal und klickt auf die Glocke für neue Folgen jeden 2. Tag. Bis zur nächsten Folge. Tschüss und viel Erfolg. Tschüss!